Willkommen zum letzten Teil meines Berichts. In diesem Teil genießen wir unseren letzten Tag bei einer Dinnerbootsfahrt mit Michelin-Kochmenü und Live-Show. Am darauffolgenden Tag geht's zurück nach Deutschland. Am Flughafen genießen wir erst einmal die Lounge, bevor es in der Business Class von Dubai über Paris nach Hamburg geht. Ich habe gerade gehört, dass die USA zusammen mit Israel den Iran angegriffen haben. Ich weiß nicht, ob das was mit der Verspätung zu tun hat. Ja, wären wir nicht um 12 losgekommen, würden wir jetzt festsitzen in Dubai. Das ist schon mal eine ziemlich spannende Nachricht, über die wir gerade nachdenken. Für unseren letzten Tag in Dubai habe ich uns noch eine besondere Bootstour ausgesucht. Wir starten unsere Tour am Yachthafen der Dubai Marina, wo wir von unserem Gastgeber abgeholt und auf Schiff begleitet werden. Die zweistündige Luxusjachtfahrt geht durch den Yachthafen von Dubai, dann weiter entlang der Blue Waters Island und der Palm Jumeirah. Dabei genießen wir ein Mehrgänge-Menü, das von einem Michelin-Sternekoch zusammengestellt wurde, und werden von Live-Musik unterhalten. Los geht's mit einem Welcome-Drink. Oh, thank you so much. Okay, this way please. Is it okay? This will be your seat for tonight. Okay, perfect. Window side. Yes, thank you so much. You're welcome. Dann heißt es Leinen los und auf geht's! Die Dubai Marina bei Nacht ist absolut faszinierend. Wir konnten nur da sitzen und staunen. Die Skyline, die Beleuchtung und vieles mehr hat uns einfach nur begeistert. Es dauerte nicht lange und der erste Gang des Menüs startete. Als Sushi-Liebhaber war ich auch gleich begeistert. Es gab eine tolle Auswahl an Sushi und es schmeckte hervorragend. Wir hatten einen Tag zuvor angegeben, dass meine Schwester kein Fleisch und keinen Fisch isst. Der Veranstalter hat das wunderbar berücksichtigt und ihr jeweils eine tolle vegetarische Variante serviert. Mittlerweile hatte auch die Live-Musik eingesetzt, was das Ambiente perfekt gemacht hat. Der zweite Gang bestand aus gegrilltem Fleisch, Fisch und Gemüsespießen, die ebenfalls sehr gut geschmeckt haben. Der dritte Gang bestand aus Tomate, einem Weichkäse und Balsamico auf Brot. Danach waren wir schon richtig satt. Aber dann kam mit dem vierten Gang das Hauptgericht. Ein wunderbar zartes Stück Rindfleisch auf Kartoffelbrei mit Soße. Für meine Schwester gab es eine vegetarische Variante.
Weiter draußen auf dem Meer hat's ganz ordentlich geschaukelt, aber der Blick auf die Skyline ist atemberaubend. Bei der Einfahrt in den Hafen haben wir noch den 5. Gang genossen. Wir waren zwar pappsatt, aber der Schokoladenkuchen schmeckte einfach zu gut, um ihn stehen zu lassen. Die Bootstour war echt ein gelungener Abschluss für unsere Dubai-Reise. Für uns geht's frühmorgens auf zum Flughafen, nichts ahnend, dass Israel und die USA gemeinsam um 10:15 Uhr einen militärischen Angriff gegen den Iran beginnen sollten. Hello, where's Sky Priority? Okay, good. They are with me. Hello, doing good. To Hamburg. 10:15 boarding gate will update data and price to Hamburg. And you can use go to the SkyTeam launch. Yeah. Thank you very much. Bye bye. Please hold on. The train is ready to depart to D gate. So, dann schauen wir mal, wo wir gut sitzen können. Du musst das jetzt sagen. Das ist mir egal, wo wir sitzen. Das ist meine Nähe von dem. Genau. Für uns geht's dann auch gleich ans Buffet. Die SkyTeam Lounge ist die Business Class Lounge der Air France KLM. Man kommt hier aber auch mit dem Priority Pass rein. Meine kleine Rundtour beginnt hier an der Bar, wo man sich chillig einen hinter die Binde kippen kann. Neben dem Kaffee und der Softgetränke gibt es hier das Buffet, das zu dieser Uhrzeit ein reichhaltiges Frühstück bietet. Die andere Seite des Buffets schauen wir uns gleich an. Erstmal geht's wieder zurück Richtung Sitzmöglichkeiten. Neben den WCs gibt es hier noch die Möglichkeit zu duschen. Und dann gibt es noch viele weitere Sitzmöglichkeiten. Hier noch ein paar Arbeitsplätze, ein Fernsehraum und Kinderspielraum. Hier noch die Möglichkeit, was im Internet zu erledigen und Dokumente auszudrucken. Und es geht wieder zurück zum Buffet. Das war's im Wesentlichen mit der SkyTeam Lounge. Jetzt müssen wir aber ans Gate. Ihr könnt ruhig da. Sir Ian Christian. Jan Christian, yes. Have a nice day. Thank you.
Mit circa 15 Minuten Verspätung beginnt um 10:30 Uhr das Boarding. Wir wussten zu dem Zeitpunkt nicht, dass Israel und die USA gemeinsam vor 15 Minuten damit begonnen haben, militärisch gegen den Iran vorzugehen und dass der Luftraum kurz vor der Schließung steht. Bonjour, monsieur. Bienvenue à Family Business. Cross first on the right, please. Yes, stay with me. Hier in der Business Class sitzt es sich fantastisch und bei dem Monitor kann ich Blindfisch endlich was erkennen. Dann noch eine eigene Fensterbank und die Kopfhörer für den Monitor. Hier hat's reichlich Platz für die Beine und ich könnte den Sitz auch zur Liegefläche ausfahren. Aber den Flug will ich voll und ganz genießen. Meine kleine Kabine hat sogar eine Tür für die maximale Privatsphäre. Als Willkommenstrunk gibt's ein Champagner. Vor dem Start gibt es noch ein feuchtwarmes Tuch. Und dann geht's mit circa einer Stunde Verspätung endlich los. Ja, wir befinden uns jetzt auf unserem Flug von Dubai nach Paris und beim Check-in habe ich mir noch ein Upgrade geleistet für uns alle auf die Business Class. Das war gar nicht mal so teuer, das waren 450, 470 Euro pro Person und das habe ich bei mir auch mit Meilen bezahlt. Das waren knapp über 50.000 Meilen, die ich dafür ausgegeben habe. Ja, und jetzt darf ich mal in der Business Class sitzen und das auf einer Langstrecke. Habe ich so auch noch nicht gehabt. Jetzt ist das Mittagessen gekommen. Ich habe den Fisch gewählt, weil es eigentlich gar nichts anderes mehr gab. Ich weiß nur gar nicht, wo der Fisch gerade ist. Vielleicht kommt er noch. Schmeckt sehr gut. Ja, mittlerweile ist dann auch der Hauptgang gekommen. Also der Fisch ist sehr würzig und schmeckt sehr gut. Ich habe sogar noch eine Chili-Soße dazu bekommen, aber die brauche ich nicht. Das ist schon so sehr würzig und sehr lecker. Also schmeckt sehr gut. Also keine schlechte Wahl. Während ich jetzt auf meinen Kaffee warte, werde ich mich noch ein bisschen mit dem Käse und dem Weißwein beschäftigen. Das sieht noch gut aus. Ja, zum Abschluss gibt es jetzt noch einen Kaffee und den Kuchen. Dazu noch einen Cognac. Allerdings hat sie es ein bisschen gut gemeint mit mir. Den werde ich wohl nicht schaffen. Aber jetzt genieße ich erstmal den Kuchen, eine Tasse Kaffee und die Aussicht aus dem Fenster. Boah, ist der gut. Der ist ja wie Butter. Der geht runter wie Butter. Lecker.
Ich werde es mir jetzt erstmal gemütlich machen beim schönen Film, ein bisschen ausspannen. Ja, und später melde ich mich dann wieder. Ja, ich liege hier gemütlich und gucke einen Film. Ich muss schon sagen, das ist schon richtig chillig hier. In der Lounge-Position, Film gucken, sehr gemütlich. Also gefällt mir sehr gut. Ich habe gerade gehört, dass die USA zusammen mit Israel den Iran angegriffen haben. Ich weiß nicht, ob das was mit der Verspätung zu tun hat, aber die Verspätung stört mich jetzt nicht. Ich genieße wirklich die Zeit hier an Bord. War eine gute Idee, Business Class zu fliegen. Das ist richtig gut. Ich wollte nur mal gucken, was in diesem Amenity-Kit drin ist. Schauen, was das ist. Eine Zahnbürste. A few moments later. Keine Ahnung, was das ist. Fühlt sich wabbelig an. Ah, Ohrenstöpsel. Eine Schlafmaske. Strümpfe. Schöne Strümpfe. Naja, schön ist was anderes. Ich glaube, es ist ein Kugelschreiber. So eine rote Spitze. Kann man gar nicht sehen, oder? Irgendwie komisch aus. Eine Creme für die Augen. Das, glaube ich, könnte ich gebrauchen. Könnte Zahncreme sein. Irgendwas für Schönheit. Könnte ich auch gut gebrauchen. Ja, das war ein Amenity-Kit drin. Und hier nochmal die Übersicht von allen Dingen. Es sind jetzt noch 1 Stunde 10 Minuten bis zur Ankunft in Paris und es gibt nochmal was zu essen. Irgendwie kleine Brote mit was Schönem drauf, Canapés oder wie das heißt. Einen Salat, so ein Erdbeerküchlein, schöne Tasse Kaffee. Ja, das genießen wir jetzt nochmal. Dann sind wir auch schon gleich da. See you next time. Bye bye. À bientôt. Bye bye. Monsieur. Thank you, sir. See you. Merci, au revoir. À bientôt, monsieur. Nachdem wir in Paris gelandet sind, haben wir gleich damit begonnen, Informationen über die Situation in Dubai zu sammeln. An den Anzeigetafeln konnten wir sehen, dass die Flüge aus Dubai, aber auch Abu Dhabi gestrichen wurden. Wir sind dann schnell weiter in die Lounge, um in Ruhe Informationen zu sammeln und Angehörige zu kontaktieren. Ja, wir sind jetzt gut in Paris gelandet.
Wir haben jetzt hier die Nachricht bekommen, dass in Dubai der Flughafen gesperrt wurde. 12 Uhr sind wir abgeflogen. 16 Uhr wurde der Flughafen wohl gesperrt. Heute ist Samstag, der 28. Februar. Und Israel, USA haben wohl den Iran angegriffen. Und auf The Palm im Fairmont, wo wir auch waren, ist wohl irgendwie eine Rakete eingeschlagen. Irgendwas ist da passiert. Ja, wären wir nicht um 12 losgekommen, würden wir jetzt festsitzen in Dubai. Das ist schon mal eine ziemlich spannende Nachricht, über die wir gerade nachdenken und jetzt versuchen, ein paar mehr Informationen zu bekommen. Also das war jetzt wirklich ein Schock nach der Landung, den wir jetzt erstmal verdauen werden. Wir sind jetzt in Terminal 2F im Schengen-Bereich, sind jetzt in der Lounge, aber unsere Gedanken sind gerade in Dubai. Auch bei dem, was man alles gesehen hat, die Menschen, die man kennengelernt hat, dass da jetzt irgendwie Raketen fliegen, hätten wir für nicht möglich gehalten. Also das müssen wir jetzt erstmal verdauen. Wir haben die Lounge fast gar nicht genutzt und nach einem Rundgang war mir auch nicht mehr. Wer mehr von dieser Lounge sehen möchte, findet dazu einen Bericht im letzten Teil meiner Miami-Reise. Für uns startet jetzt der Flug nach Hamburg. Alright. Hello. Hello, welcome aboard. Thank you. Müde und mit einem dumpfen Gefühl, einem schwerwiegenden Problem nur knapp entkommen zu sein, gehe ich noch einmal die Highlights dieser Reise in meinen Gedanken durch. Urlaub in Dubai hat uns alle begeistert. Abgesehen von den Umständen wären wir gerne länger dort geblieben. Im Herbst wollte ich wieder hin. Aber wird das überhaupt möglich sein? Und wird es das Dubai nach dem Krieg überhaupt noch so geben, wie wir es erlebt haben?